Hallo, herzlich willkommen. Wir spielen weiter mit Farmers Dynasty. Wir gehen mal zum Jäger. Zwischendurch ein bisschen Holz mitnehmen. Ich begrüße euch recht herzlich. Mal gucken, was uns heute alles erwartet. Weil er will nämlich jetzt, dass wir uns für 50 Talers, für 50 Dollares, für 50 Mäuse, für 50 D-Mark eine Pistole kaufen. Eine Pistole kaufen. Und wie gesagt, und das hat bei mir nicht mehr funktioniert, weil er nicht mit mir gesprochen hat. Ich bin mal gespannt, ob er jetzt mit mir spricht. Aber wir machen den ja jetzt ganz am Anfang. Wir haben noch keine Waffe. Das heißt, der müsste jetzt auch mit uns reden. Der ist irgendwo da oben. Bin ich hier jetzt falsch? Bin ja schon fast auf dem Weg zur Berghütte. Da ist er doch, oder? Ja. Hier ist der Jäger. Hallo. Hallo, junger Mann. Weißt du was? Ich sag dir mal was. Es ist offensichtlich, dass du gerade erst anfängst. Dein Rucksack ist eher zum Pilze-Sammeln als zum Überleben hier draußen geeignet. Ja, vielleicht hast du recht. Platzmangel ist schon etwas lästig. Es gibt eine Möglichkeit, das zu tun. Du brauchst etwas Größeres und nichts funktioniert besser als Tierhaut, die haltbar und leicht ist. Ich kann dir beibringen, wie man sie richtig abzieht und damit nichts verschwendet wird. Klingt gut. Wie gehen wir das an? Die Aufgabe ist einfach. Jage ein Tier und bringe mir sein Fell. Denk dran, dass die eigentliche Arbeit erst beginnt, nachdem du es getötet hast. Vielleicht kommst du ohne ein scharfes Messer nicht weit. Klingt, als stünde mir eine ziemliche Tortur bevor. Die einheimischen Tiere sind meist Herdentiere, also versuch eines wegzulocken oder es aus der Entfernung zu treffen. Ein Einzelgänger ist ein leichtes Ziel, aber wenn sie sich zu einer aggressiven und verängstigten Herde versammeln, ist es besser zu fliehen. Die beste Methode ist, die Herde auseinanderzutreiben. Du schaffst das. Hast du irgendwelche Tipps für das Häuten selbst? Der Punkt ist, die Klinge die Arbeit für dich machen zu lassen. Führe sie sanft unter die Haut entlang der Muskeln. Lange, sichere Züge vom Bauch bis ganz zur Schnauze. Dann zieh das Fell vorsichtig, aber bestimmt ab. Wie man es so sagt, Eile mit Weile. Das ist kein Wettlauf, benutze das Messer, das ich dir dafür gebe. In Ordnung, ich komme zurück, sobald ich die Haut habe. Guter Plan, lass mich nur nicht warten. So, das Ausweiden von Tieren ist eine komplizierte Kunst und erfordert mehrstufiges Lernen. Ab jetzt wirst du mit jedem neuen Messer mehr Materialien von jedem Tier erhalten. Das bedeutet, dass du nach dem Jagen eines Tieres zu ihm ging und mit den Taste E Fleisch und Leder von ihm bekommen kannst. Genau das hat uns das letzte Mal gefehlt. Und wir konnten das nicht machen. So, wir sollen nämlich jetzt einen Revolver kaufen. Da brauchen wir aber 50 Öcken für. Dann machen wir erstmal den Quest hier weiter. Es könnte sein, dass wir schon genug haben. Weil ich habe ja noch 100 Gold. Ja, wir machen erstmal den. Wir gehen erstmal zurück in die Stadt. Verkaufen das Gold, was wir haben.
Weil Revolver können wir heute nicht kaufen. Den müssen wir morgen kaufen. Wenn die Eisenbarren fertig sind. $35. Boah, ich glaube nicht, dass das reicht. Ich habe, glaube ich, 170 Goldstaub. Das gibt doch keine $12, glaube ich nicht. Wir können auch ein paar Beeren verkaufen. Und die Eisen haben wir ja wieder angeschmissen, hoffe ich. Weil manchmal vergesse ich das auch. Ja, haben wir angemacht. Gut, morgen können wir uns dann vielleicht den Revolver leisten. Jetzt müssen wir aber erstmal gucken, ob wir hier die 35 zusammenkriegen. Ich möchte über den Tausch von Gold, ja, genau. Ja, habe ich. 174. Oh, das könnte genau reichen. Gehe zum Gemischtwarenhändler. Ja, aber den Hammer habe ich doch jetzt schon gekauft. Ja, jetzt kommt bestimmt, kaufe den Hammer. Ich bin völlig erschöpft. Ich sehe, du hast hart gearbeitet, Junge. Wie willst du dein hart verdientes Geld ausgeben? Es war hart, aber ich habe tatsächlich Gefallen daran gefunden, mich durch diese Minen zu graben. Überraschend entspannende Arbeit, trotz allem, finde ich auch. Es sei denn, ein Felsen fällt auf dein Bein und zerquetscht es zu Brei für die Würmer. Ich mochte diese Art von Arbeit noch nie. Ich bevorzuge definitiv das Abzocken. Ich meine das Verkaufen in meinen Laden. Ja, wie er immer sagt, das Abzocken. Ich brauche einen soliden Hammer, um meine Renovierung des Hotels zu beginnen. Und ich konnte ein paar neue Bretter gebrauchen, um Möbel zu bauen. Darin sieht es schlimmer aus als in meinem Heimatdorf. Der Hammer kann ich dir problemlos verkaufen, er liegt dort drüben auf dem Tisch, aber bei Brettern kann ich dir nicht helfen. Ich habe mit den anderen ausgemacht, ihnen in ihrem Gebiet nicht so viel Konkurrenz zu machen. Soweit ich gehört habe, warst du schon beim Schreiner. Er sollte ein paar gute Bretter auf Lager haben und wenn du nett bist, bringt er dir vielleicht sogar bei, wie du selbst welche herstellen kannst. Nett zu ihm. Sie müssen von einem Elch getreten worden sein. Als ich das letzte Mal dort war, hat er mich angeschrien und aus der Werkstatt geworfen. Hat er dir aber beigebracht, wie man Stützbalken macht? Hat er. Du musst es ihm nachsehen. Nachdem er seine Frau und seine Tochter verloren hatte, hat er sich sehr verändert. Und er ist jetzt eher wie Scrooge als wie der fröhliche Schreiner aus einer Kindergeschichte. Er ist ein guter, anständiger Mann, nur ein Geizhals und ein Nörgler. Schlimmer als meine eigene Mutter. Ich frage mich, ob ihn eines Nachts 3 Geister besuchen werden. Das sollte wirklich passieren, so wie er sich manchmal benimmt. Ich werde versuchen, freundlich zu ihm zu sein. Schließlich hat er triftige Gründe, in einer solchen Stimmung zu sein. Vielen Dank für Ihre Hilfe, mein Herr. Ich nehme nun ein paar Dinge und dann gehe ich. Ja, den Hammer habe ich da schon. Kaufe Stoff. Stoff. Ja. Besuche die örtliche Schreinerei. Da brauchen wir wieder Holz. Na, den können wir nicht umhacken. Machen wir den noch. Also, ihr habt jetzt gesehen, wie das normalerweise bei dem Jäger sein muss. Und das hat beim letzten Mal nicht geklappt, weil wir den Quest nicht gemacht hatten. Und wir wollten ihn später machen. Da hatten wir schon eine Schrotflinte und eine Winchester. Und da hat er einfach nicht mehr mit uns geredet.
Also am besten immer die Nebenquests möglichst zügig machen. Immer mal gucken, was habe ich da für Nebenquests. Ich meine, die Entwickler arbeiten noch daran. Aber es gibt auch noch andere Quests. Wenn man da nicht die richtige Reihenfolge einhält, funktionieren die Quests einfach nicht. Also man kann das im Forum nachlesen oder bei den Diskussionen auf Steam, dass es auch noch andere Quests gibt. Wenn man da Sachen teilweise schon gemacht hat, dann funktionieren die Quests einfach nicht mehr. Aber wie gesagt, der Entwickler arbeitet dran. Aber ich hatte jetzt keine Lust gehabt, zu warten, bis er das irgendwann patcht. Deswegen habe ich gesagt, ich fange nochmal neu an. So, dann wollen wir mal mit ihm reden. Hallo, grüße dich. Du schon wieder. Was willst du denn diesmal? Lass Sie fragen, ich suche einige hochwertige Bretter für die Hotelrenovierung. Mir wurde gesagt, dass Sie genau das haben, was ich brauche, und ich würde gern ein paar kaufen. Du schon wieder. Was willst du diesmal? Achso, ja, jetzt hatten wir. Du kannst es dir nicht leisten. Um die Ruine zu reparieren, die Ben hinterlassen hat, müsstest du die Hälfte deines Lebens in der Mine verbringen oder anfangen zu stehlen, wie die Raben. Der ist immer so höflich. Wenn Sie mir nichts verkaufen wollen, können Sie mir vielleicht wenigstens zeigen, wie ich selbst so feine und stabile Bretter herstellen kann. Ich bin beschäftigt, ich habe keine Zeit. Allein aus Respekt vor Ben, obwohl er ein Narr war, gebe ich dir die Anleitung, um Bretter herzustellen, damit du es selbst machen kannst. Ja, mehr wollte ich ja nicht. Mehr wollte ich ja nicht. Vielleicht habe ich Glück und du hackst dir die Hand ab, dann muss ich mich nicht mehr mit dir herumschlagen. Na, Sohn eines Narren und Neffen eines noch größeren Narren. Diese Bruchbude renovieren, Unsinn. Na, Kova, du bist selbst ein Narr. Pass auf, was du sagst, sonst überlege ich mir es anders. So, komm her. Ein paar Bretterchen. Ich weiß nicht, was wir brauchen. Wir machen erstmal 50. Wird das da nicht angezeigt? Ja, 72. So. Geht zum Hotel. Übrigens nochmal danke für den Tipp, dass man das Kopfwackeln abstellen kann. Das Bild ist viel ruhiger. Das war ja extrem schlimm. Ich habe mir mal die Videos angeguckt. Ich kann schon verstehen, wenn da der eine oder andere der Meinung war, da wird es mir ja schwindelig, wenn ich dir zugucke. Ja, weil jedes Mal, wenn du schnell gerannt bist, da ist das Bild so unruhig geworden, so hin und her gewackelt. Das lag halt an dem Kopfwackeln. Ich habe keine Axt mehr, okay. Primitive Axt. Gut. Da gehen wir mal Hotel renovieren. Wir können ja mal gucken, aber ich glaube, die Eisenbahnen sind noch nicht fertig. Müssen wir erst wieder schlafen. 5 Stunden.
Ja, das Bild ist viel ruhiger. Frühjahrsputz. Um die Hotelzimmer zu renovieren, musst du sie zuerst von Schutt und anderen Müll befreien. Das kannst du tun, indem du mit deinem Eimer sammelst oder mit einer Axt zerkleinerst. Jo, das machen wir. Das machen wir. Wie gesagt, das haben wir alle schon gemacht. In den ersten 9 Teilen. Wenn ihr das nochmal sehen wollt, guckt euch die ersten 9 Teile an. Da lese ich alles vor. Ich glaube, das war's an Holz. Ne, hier noch. So, dann können wir auf den Eimer umswitchen. Wo fehlt noch was? Die Wand ausbessern. Also wir brauchen schon den Hammer. Ne, die war auch hier auf der 3, oder? Ja. Die Theke. Was fehlt noch hier? Dreimal Holz. Nochmal Holz. Die Lobby. Also wie gesagt, also so das Bausystem. Was fehlt denn hier noch? Also ich glaube hier die Eule. Genau. Die vergesse ich immer. Kann ich das jetzt hier auch machen? Ja, okay. Das erste Zimmer ist scheinbar kostenlos. Für die anderen Zimmer müssen wir dann 50er zahlen. Hotelzimmer. Onkel Bens Hotel hat 5 Gästezimmer und so bla bla bla. Mehr mit deinem Hotel verdienen möchtest, werden die Zimmer durch eine höhere Ausstattung. Ja, das wissen wir auch. Im Moment ist dein Einkommen ziemlich bescheiden. Wenn du etwas Freizeit hast, versuche etwas dagegen zu unternehmen. Okay, machen wir. Komm vorbei und ruh dich aus. Gehe zur Kirche und sprich mit dem Pfarrer. Das machen wir aber morgen früh. Es sieht so aus, als ob es dunkel wäre. Ja. Das heißt, wir gehen ins Bett. Dann können wir auch gleich die Eisenbarren abholen. Und können gleich neue Eisenbarren anschmeißen. Wir müssen wieder Holz. 24. Prozess starten. Wir verkaufen erstmal die Eisenbarren und die Bären. Dann haben wir 74. Dann kaufen wir uns hier die Pistole. Und die Muni.
Dann gehen wir hoch zum Pfarrer und tun unseren ersten Angestellten einstellen. Also die Bärensammel, das lohnt sich. Ja, das sind auch mal so 10 $10 nur fürs Bärensammeln. Und im Augenblick verlieren wir kein Leben. Noch nicht. Und als nächstes sollten wir uns dann vielleicht die Schaufel holen, weil das bringt ja auch richtig viel Geld. Das Gräber ausgraben. Sie sehen besorgt aus. Ich habe Geschichten von dir gehört, junger Mann. Nicht immer die, die ich gerne hören würde. Ich bitte aufrichtig um Verzeihung. Ich kann manchmal etwas hitzköpfig sein und ich kann einfach nicht ruhig bleiben, wenn jemand unhöflich zu mir ist. Denk dran, du bist am Ende der Welt. Siehst du die falsche Person krumm an, könntest du mit einer Kugel zwischen den Augen enden. Zum Glück sind wir hier eine friedliche Gemeinde, zumindest aktuell. Ich werde versuchen, meinen Mund zu halten, damit ich meine Zähne behalten kann. Eigentlich bin ich gekommen, weil ich jemanden suche, der in meinem Hotel arbeitet. Glauben Sie, Sie könnten mir hier jemand finden? Es wird nicht einfach sein, aber wenn niemand in dieser Region Arbeit sucht, werde ich davon erfahren. Also wenn du jeweils jemanden einstellen musst oder dir in irgendeinem Bereich, der dir in irgendeinem Bereich hilft, kommt zu mir. Ich habe sogar darüber nachgedacht, ein schwarzes Brett in der Stadt aufzustellen. Aber seien wir ehrlich, die meisten Idioten, die vom Geld geblendet sind, können nicht einmal lesen. Ich sage dir aber eins, von Zeit zu Zeit tauchen hier interessante Leute auf, Leute wie du. Ich habe schon mit Bergleuten, Köchen, Kaufmännern und sogar Soldaten gesprochen. Ich kenne einen Kerl, und so weiter. Ja, komm. Sie haben recht, es ist kein Spiel, es wird keine zweite Chance geben. Ich habe mir den Bankier getroffen, hat mich gebeten, dich zu ermutigen, den Ingenieur zu besuchen. Er hat die richtige Ausrüstung, um das Gold, das du findest, zu veredeln. Es ist ein guter Chef für euch beide und es erfordert nicht viel Arbeit. Sie haben recht, je schneller ich anfange, groß zu verdienen, desto eher kann ich meine Familie hier erholen. Ja gut, jetzt wird das nochmal erklärt mit den Angestellten. So, kann ich jetzt einen einstellen? Ich möchte meinen Besitz überprüfen. So, wir bestellen ihn ein. Die ersten 7 Tage sind bezahlt. Haben noch 20 Öcken. Wir machen sauber. Reinigung. Dann reden wir mal mit dem Ingenieur. Ein Ingenieur hat schwör. Was ein dummer Spruch. So, dann erzähl mal. Hallo wieder. Willkommen in einer bescheidenen Werkstatt. Mögen unsere Vorfahren den Weg leiten. Ich bin zu Ihnen gekommen, weil ich weiß, warum du hier bist. Ich helfe dir gerne. Die Goldschiefer hier in der Gegend sind nicht so aufgeschlossen wie du. Ben hat dich mit einem besonders starken Aura gesegnet, Junge. Das Glück wird noch lange an deiner Seite bleiben. Da bin ich aber froh. Das ist gut, denke ich. Ich habe schon davon gehört, aber können Sie mir erklären, warum es bei diesem ganzen Prozess von Algan, Amala, Amiga, du weißt schon, Goldreinigung eigentlich geht? Freund, schau, Gold trägt in seiner Geschichte von Millionen von Jahren diesen Planeten. Manchmal tue ich falsch setzen. Freund, schau, Gold trägt in sich die Geschichte von Millionen von Jahren dieses Planeten. Diese Region
Ich habe selbst einen speziellen Ofen gebaut, der den Gold-Amalgamationsprozess leicht verbessert und modifiziert. Dabei in diesem Fall das unreine Gold in Quecksilber gekocht wird, wodurch sich der Schmutz und das Magnetit als abgeleitetes Element abtrennen. Das ist mir ein bisschen zu hoch. Das sind viele schlaue Wörter. Ehrlich gesagt sehen sie alle Schamane als wie ein Wissenschaftler aus. Woher kommt die Faszination von Wissenschaft? Meine Mutter stammt aus Europa, mein Vater war ein Einheimischer dieser Region aus dem Stamm der Athabasken. Ihre Seele vereinten sich in mir und schenkten mir sowohl einen scharfen Verstand als auch Respekt vor den Traditionen meiner Vorfahren. Neben dem Ofen habe ich eine Technik entwickelt, um Bergbauwerkzeuge mit kostbaren Edelsteinen zu verbessern, die ich mit den Geistern wilder, mächtiger Tiere durchdringe. Komm ich irgendwann besuchen, ich zeige dir, wie es funktioniert. Dann kannst du deine sehnsüchtige Mutter und Schwester hierher bringen, damit sie sich uns anschließen. Warte, wie macht ihr das? Hat Onkel Ben Ihnen von unserer Familie erzählt? Er war ein verschwiegener Mann. Er hat uns erst am Tag vor seinem Tod von dir erzählt. Er hat dich beschützt und er tut es immer noch. Mach dir keine Sorgen, alles wird sich fügen. Hey, keine Spoiler. Wir wissen nie, wann das wahre Ende kommen wird. Ja, also so schnell kann man manchmal nicht lesen. So, gehe zurück zum Gemischtwagen. Was soll ich denn jetzt machen? Verkaufen. Hm? Der 7? $7 für die Bären. Die Mine, die du mir letztes Mal empfohlen hast, ist ziemlich geil. Kennst du eine größere? Soweit ich weiß, gibt es eine gute Mine an einem kleinen Bach, der aus den Bergen kommt. Ich werde die Stelle auf deiner Karte markieren. Dort soll es noch viel mehr Gold geben. Vielen Dank. Übrigens, diese Minen sind so dunkel wie ein Rattenarsch. Du hast recht, aber mach dir keine Sorgen. Wir haben dafür eine passende Lösung. Ehrlich gesagt sogar mehrere. Der günstigste Weg, deine Arbeit in einer Mine zu beleuchten, ist das Kaufen von oder Herstellen von Fackeln. Einfach und effektiv, aber sie halten nicht lange. Gibt es etwas langfristig, etwas, das ich nicht alle 5 Minuten wie ein Idiot herstellen muss? In diesem Fall wird Ihnen eine Öllampe helfen. Sie können eine in meinen Laden kaufen. Sie funktioniert lange und spendet viel Licht, obwohl der Tank mit einem speziellen Öl nachgefüllt werden muss. Danke für den Rat. Ich nehme die Lampe und wenn ich muss, mache ich mir selbst Fackeln. Bis dann. Ja. Kaufe Lampenöl. Kaufe eine Lampe. So viel Geld habe ich ja nicht. Ich würde jetzt sagen, wir machen jetzt mit dem Platzmangel weiter. Weil wir haben hier schon sauber und Effizienz. Gehe zur Werkstatt des Schreiners. Ja, das können wir noch machen. Das ist dann das Hotel weiter ausbauen. Und dann machen wir Platzmangel. Gehe zur Werkstatt des Schreiners. Was wollen wir schon wieder beim Schreiner? Der ist immer so höflich zu uns. Tut er mir jetzt schon die Gleise beibringen? Das ist noch viel zu früh.
Ich habe gerade eben gedacht, aber das gibt es ja gar nicht in dem Spiel. Ich habe gerade eben gedacht, da wäre eine Schlange, habe ich gedacht. So, wir haben ja auch jetzt hier einen Revolver, gell? Ja. Weil, wie gesagt, wenn wir jetzt zum Jäger gehen, sprechen. Leider bin ich auf Ihren Rat angewiesen. Sind alle aus Bens Familie ein Haufen dummer Idioten oder nur ihr zwei? Was zum Teufel willst du schon wieder? Kannst du zufällig jemanden, der mir einen Tipp geben könnte, wie ich eine große Menge Erz schneller transportieren kann? Hin und her zu fliegen wie ein Idiot fängt langsam an, mich zu erschöpfen. Du machst das wie ein Idiot, weil du ein Idiot bist. Du hättest früher fragen sollen. Der einfachste Weg ist wahrscheinlich, einen Wagen zu bauen und ein paar Schienen zu verlegen, auf denen man ihn ziehen kann. Ich habe die Rezepte für einfache Schienen und unser geliebter Handwerker weiß, wie man den Wagen baut. Du könntest manchmal ein netter Mensch sein. Eines Tages wirst du wirklich das bekommen, was du für deine Unhöflichkeit verdienst. Sicher könnte ich, aber so ist es wenigstens interessanter. Kein Kind wie du kann mir etwas anhaben, also versuche es erst gar nicht. Das war eine kleine Drohung. Schon gut, vergiss es. Du bist einfach zu hoffnungslos dumm, um das zu verstehen. Danke für die Hilfe. Endlich hast du es verstanden. Habe ich. So, also ich kann jetzt hier auch Schienen bauen. Das will ich aber noch gar nicht. Sondern ich will jetzt eigentlich den Quest hier machen. Dass wir nicht wieder hier Probleme kriegen, weil wir wollen Hirschfuttergebiet in der Nähe der Jagdhütte. Dann machen wir das sauber, dass wir das Hotel vergrößern. Und irgendwann müssen wir dann auch wieder mal in die Mine. Aber das machen wir dann in der nächsten Folge. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich wünsche einen wunderschönen Tag. Lasst euch gut gehen. Ja, und bleibt vor allen Dingen gesund. Tschüssi.